The baby and the bird in the garden. Das Baby und der Vogel im Garten. Once upon a time, there was a baby. The baby loved playing outside in the garden. There were many flowers, trees, and birds there. Es war einmal ein Baby. Das Baby liebte es, draußen im Garten zu spielen. Dort gab es viele Blumen, Bäume und Vögel. One day, the baby met a bird. The bird was small and had colorful feathers. Eines Tages traf das Baby einen Vogel. Der Vogel war klein und hatte bunte Federn. Hello, little bird, said the baby. What's your name? Hallo, kleiner Vogel, sagte das Baby. Wie heißt du? The bird replied, My name is Chirp. Do you want to play with me? Der Vogel antwortete, ich heiße Chirp. Willst du mit mir spielen? The baby and the bird played together. They played hide and seek. Das Baby und der Vogel spielt zusammen. Sie spielen Verstecken. While they played, they saw many beautiful flowers. The baby said, Wow! The flowers are so beautiful. Während sie spielen, sehen sie viele schöne Blumen. Das Baby sagte, wow, die Blumen sind so schön. Yes, they are very beautiful, replied the bird. Those are tulips and daffodils. Ja, sie sind sehr schön, antwortete der Vogel. Das sind Tulpen und Narzissen. The baby asked, What do you call the tree with many green leaves? Das Baby fragen, wie nennt man den Baum mit den vielen grünen Blättern? The bird replied, That's an oak tree. It's very big and strong. Der Vogel antwortete, das ist eine Eiche. Sie ist sehr groß und stark. The baby and the bird had lots of fun in the garden. They played and learned many new words. Das Baby und der Vogel hatten viel Spaß im Garten. Sie spielen und lernen viele neue Wörter. The baby and the bird in the garden. Das Baby und der Vogel im Garten.